Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movolution. Mein Name ist der Corby und mit dabei habe ich den Kani. Servus Kani, na wie geht's? Ja, gut geht's ihm. Immer schön mit dir. Immer schön. War auch schön, wenn wir zu dritt warten, gell? Aber der Mike, der muss irgendwo seine fette Plauze in die Sonne halten auf Mallorca. Ja, Kim, recht hat er doch. Der hat jetzt die letzte Zeit so viel mit uns aufgenommen, der braucht jetzt einfach mal wieder ein bisschen Podcast-Urlaub. Was hätten die aufgenommen? Der hat gar nicht 5 Podcasts aufgenommen, seitdem es uns gibt. Du, der hat sie bei Evil Dead wieder verausgabt. Ah, so meinst du, ja. Da war ich aber auch dabei und ich hab nicht in Urlaub müssen. Ich hab mir den Scheiß regieren müssen, was der Mike verzeiht. Ich nicht Urlaub braucht. Kreuz. Aber dafür hat er einen Haufen coole Kurzfilme versammelt. Ja, warum? Über was reden wir denn heute? Wir reden heute über den Kurzfilm Mitternachtsblock unter dem Motto Strange Encounters of the Short Kind aus dem Kurzfilmfestival Hamburg. Das wird organisiert von unserem mittlerweile sehr liebgewonnenen Freund, da den jetzt einfach mal bezeichnen, falls nicht, Stefan, sag's mal, dann sind wir keine Freund mehr. Stefan vom Shivers hat uns da, der organisiert diesen Mitternachtsblock. Am Samstag geht's da los um 12:30. Genau, die Midnight Shorts. Die Midnight Lügenpresse, was schon Mitternachtsblock und dann geht's auch wieder schon später los. Ja. Ah gut, müssen Sie wissen, die Hamburger dagegen tun anders. Der hat uns auf alle Fälle die Zugänge zu 10 sehr unterhaltsamen Kurzfilmen gegeben und die darf man jetzt mal kurz durchschwafeln, in der Hoffnung, dass vielleicht manche von unseren Hörer dann Bock drauf kriegen und sagen, hey, ich bin gerade in Hamburg wann geht's los? 6., Dienstag 6.6. bis zum Montag 12.6. und dann schaue ich doch mindestens am Samstag um 10.6. in diesen Mitternachtsblock vom Stefan rein. Ich glaube, es ist vom 6. bis 11. Zumindest steht so auf dem Programmblatt drauf. Es ist das 39. Kurzfilmfestival und ja, mehr kann ich jetzt gerade auch nicht dazu sagen. Außer, dass ich dir eigentlich zustimmen kann. Die Kurzfilme waren sehr unterhaltsam. Ich hab aber teilweise auch schon den einen oder anderen gekannt, und zwar vom Hardline, von dem Kurzfilmblog. Aber da kommen wir ja dann gleich dazu. Genau, ich hab nämlich gar keinen kennt. Also ich habe ja nur einen der 2 Kurzfilmblöcke im Hardline gesehen und es war, jetzt sage ich Gott sei Dank, gar keiner dabei, weil jetzt waren es lauter neue Erfahrungen für mich. Ja, schön. Und so manche waren halt tatsächlich auch irgendwie Erfahrungen. Ja, dann fangen wir gleich mal mit dem ersten an. From Beyond, ein norwegischer Beitrag. Ein bisschen experimentell, hätte ich gesagt, oder? Es geht so um eine Art Dokumentation oder sagen wir so ein Zusammenschnitt aus verschiedenen Fernsehbeiträgen zu Aliens, oder? Genau, da sind komische Tentakel-Schleim-Aliens sind gelandet. Also es spielt so mit der Situation, dass es jetzt die Frage, sind wir allein, kann jetzt verneint werden offiziell. Ja, wie du schon sagst, es schaut sehr experimentell aus, hat mich von der Machart teilweise irgendwie sogar an Skinner Marink erinnert. Von dem, also jetzt, das ist ein bisschen extrem, aber es kam mir irgendwie immer so vor mit dem Beutel aus, Beutel an, Beutel aus, Beutel an und auch irgendwie an die Outwaters. Aber in dem Fall nicht so negativ. Also mir hat From Beyond ganz cool, ich fand den eigentlich ganz cool. Vor allem, weil er halt gleich so geil ist. Erstens dann mit dem Assi-Scheiß, dass es dann gleich Essen in so einem Stream, wie es die komischen Idioten mit dem ganzen Scheiß machen, wo irgendwelche wunderschöne Frauen einfach mit den asozialsten Meeresdreck lebendig essen. Da haben sie dann auch eingespielt. Oder dass es dann natürlich auch gleich ficken. Also was soll ich eigentlich das jetzt schon wieder? Ich hab den sehr amüsant empfunden und vor allem für 13 Minuten hat das genau passt. Und irgendwie kann ich mir einfach vorstellen, dass wahrscheinlich so passieren wird. Es gibt doch immer diese Assis, die sofort irgendeinen Scheiß damit machen. Mike. Da muss ich vielleicht noch kurz einhaken. Der Unterschied zwischen Outwaters, Skinner Marink und dem ist, From Beyond ist halt nach 14 Minuten dann auch schon wieder Gore. Wenn ich das aber 90 Minuten lang auf der großen Leinwand vor mir hab, dann ja. Aber da haben wir das letzte Mal in die Warlex schon drüber geredet. Geschmäcker sind verschieden. Meiner ist erhaben. Einer ist erhaben. Dann ging es gleich mal weiter. Auch wieder perfekte Überleitung. Geschmäcker.
wie spricht man jetzt das richtig aus? Dem Mundanes. Ja. Keiner weiß. Genau, die Darstellung einer perfekten Familie, die allerdings kein Gesicht hat, aber sie mit einigen anderen Körperteilen vergnügt. Schaut aus, fand ich auch recht cool. Er ist ja, das ist also ein bisschen Stop-Motion-mäßig, hat das ausgeschaut, gell? Ja. Und auf die 4 Minuten, es ist eigentlich eher wie so ein Werbeclip aus die 50er Jahren für die perfekte Familie, weil es geht ja dann immer so, ja, die Frau ist dann daheim und kümmert sich um alles, dass die Wohnung schön sauber ist und aufgeräumt ist und damit werden dann alle glücklich. Und auf 4 Minuten haben da der Adam Wilder und die Nicole Dona so eine kleine coole Geschichte, weil, also wie gesagt, du hast so einen kleinen Werbeblock gemacht und du denkst dir ganz, was passiert denn da jetzt noch, was auf was soll das rauslaufen? Und es geht einfach um diese perfekte Familie, die aber gern nebenbei Menschen ist. Ich muss auch echt sagen, diese 4 Minuten sind dadurch hübsch gefüllt. Also mir kam das ganze Ding echt länger vor. Ich habe dann zweimal nachschauen müssen, ob das jetzt wirklich nur 4 Minuten waren, aber hat mir sehr viel Spaß gemacht. Ja, das war, da hab ich die ganze Zeit da hinschmunzeln müssen. Das war sehr amüsant und auch irgendwie sehr ironisch und sarkastisch. Also ich hab da mit 4 Minuten Spaß gehabt. Fast so wie jede Frau mit mir. Ja, 4 Minuten, das war ein bisschen hochgestochen. Ich wollte gerade sagen, als wenn du 4 Minuten durchhalten darfst. Ja, mit Duschen schon. Der nächste Beitrag, den hab ich dann zum Beispiel im Hardline-Stream Kino gesehen gehabt, der Stop Dead. Geil, den hätte ich auch gerne im Kino gesehen. Ja, ich habe ja in unserer Hardline-Folge kurz darüber geredet, dass das ein sehr geiler Beitrag war, weil der, und ich hoffe, du kannst ihm zustimmen, teilweise ja echt sehr, sehr gruselig ist. Und wenn du das natürlich dann auf der großen Leinwand siehst und neben dir dann auch ein paar Leute hochschrecken hast, cooles Gefühl. Ja, ich sage auch, also für 8 Minuten hat's die Emily Greenwood echt zweimal geschafft, dass mir richtig gerissen hat. Und also dieses Viech, die Geräusche und die Bewegungen, wie das auf einen zukommt, war lecker. Ich krieg jetzt noch eine Gänsehaut. Das war seit langem mal wieder, ob sie das so dermaßen an die Eier gehabt hat, was einen Gruselfaktor angeht, dass ich richtig gefesselt war. Und so hab ich da immer mal wieder von so einem Mainstream-Horror wünschen, dass er mich 1,5 Stunden lang so gruselt, wie mit dieser Stop Dead 8 Minuten lang gruseln hat können. Da muss ich ehrlich sagen, da war ich froh, als er vorbei war. Ich fand ihn echt gut, ja. Aber ich hab mir dann trotzdem gedacht, oh, bitte nicht nochmal. Nein, mehr brauche ich nicht. Mehr brauche ich davon nicht. Mehr brauche ich echt nicht. Ja. Dafür ist danach mit aus den Niederlanden das Smile gleich wieder ein bisschen aufgeheitert worden, die Stimmung, oder? Super Ding, ganz genau mein Stil, also das ist genau mein Humor. Dann so eine Art Mockumentary, echt cooler Animationsstil, top. Es geht um einen Schauspieler, kann man sagen, der aber ein Krokodil ist und der dafür bekannt ist, dass er in die 50er, 60er ganz viele Filme draht hat, wo er Schauspielerinnen oder seine Schauspielerkolleginnen verschlingt. Aber er verschlingt sie halt nur vor der Kamera und er spuckt sie halt selbstverständlich wieder aus, weil es ist ja professionell und er ist eben für sein Lächeln bekannt, deswegen das Smile. Weil er hat das Smile. Und erzählt so den Werdegang, also ich muss echt sagen, also ich war so dermaßen gut unterhalten, ich habe das echt gefeiert. Also 16 Minuten lang und der Eric van Schaik, der Regisseur, unglaublich geile Mockumentary auf die kurze Zeit hingehauen, vor allem, weil es geht ja um den Aufstieg und den Fall auch vom Knut und weil er wird ja dann vorgeworfen, dass er irgendwann doch mal Leid wirklich gegessen hat und dann war doch die geile, wie hat's geheißen, Heather Go Gather oder so, die dann auch angeblich das Opfer vor ihm war und die war einfach nur ein Torso mit Kopf und dann der geile Zewa-Witz die ganze Zeit, wenn's waren. Sie hat keine Hände mehr und dann das ganze Interview waren sie und die ganze Zeit halt einer so das Zewa von der Seite so penetrant hier so nimm halt endlich, aber sie hat doch keine Hände. echt wirklich witzig. Ja, und wie schon gesagt, der Animationsstil sehr schön. Also sehr gut gemacht. Cool. Wobei die Menschenfiguren so geil gruselig ausgeschaut haben irgendwie. Aber gut, das sind Niederländer. Ja, und dann gehen wir von Niederlande Richtung Japan, Korea. Auch diesen Beitrag hatte ich bereits im Hardline gesehen. Ah, okay. Sag mal, wie hast du den empfunden? War der für dich eher witzig? War der eher gruselig? Ich hab ihn jetzt eher ein bisschen spaßig empfunden. Ja. Also, ich fand das auch cool am Schluss mit der 4. Wand, die dann noch durchbrochen wird. Aber wirklich gruselt hat er mich jetzt nicht.
Und du musst dir das jetzt so vorstellen, im Hardline ist der ja gelaufen und ganz zum Schluss kommt ja dann dieser Twist, Ja. wo dann der Typ sie umdreht. Mhm. Und kurz bevor er sie umdreht hat jemand im Publikum ganz hinten ein Bier aufploppen lassen und genau dann hat er sie umdreht. Und das war so ein geiles Erlebnis. Deswegen, also Border hat mir im Kino zumindest sehr viel Spaß gemacht. Danke an den Gesellen, der seinen Alkoholkonsum nicht unter Kontrolle gehabt hat. Ja. Aber ja, das ist ein nettes Ding, so wieder mal 4 Minuten. Für zwischendurch ist es ganz nett gewesen. Eine nette Idee. Man erinnert von der Idee her, irgendwie habe ich mich an so The Grudge-Zeug erinnert gefühlt. The Grudge oder sagen wir eher The Ring. Für 4 Minuten hat man nichts verkehrt gemacht. Dann ging es wieder ein bisschen länger weiter mit Dead Enders, ein Beitrag, wo es mich gerade überrascht, dass ich lese, dass der aus dem Vereinigten Königreich kommt, also aus Großbritannien, weil ich hätte jetzt eher vermutet, dass es was Spanisches ist, aber klar, die haben alle Englisch geredet, deswegen war ich ein bisschen verwirrt, weil für mich der Stil und die komplette Machart, ja, wie schon gesagt, mir eher da an dieses Südländische erinnert hat. Weiß nicht, ob es dir da auch so ging. Na, ich habe ihn tatsächlich irgendwie amerikanisch empfunden. So richtig straight Army-mäßig mit den zwei da drin und ich weiß nicht warum. Eher nicht. Ich weiß nicht, also das war eher wir waren dann beide überrascht, weil ich mir jetzt auch gedacht, britisch ist mir das jetzt irgendwie überhaupt nicht vorgekommen. Ja. Oder nicht typisch britisch zumindest. Ich finde ja, es ist eine coole Idee mit denen Facehacker-Käfer, die dann daherkommen, asozial, sowas finde ich immer widerlich. War da aber mit 12 Minuten tatsächlich ein bisschen zu lang. Er war witzig, aber den hätte ich als Kurzfilm noch ein bisschen knackiger gern gehabt. Mit so 8 Minuten, dann glaube ich, hätte mir richtig gut gefallen. Gut, ich glaube halt, eventuell haben es deswegen also für Rahmenhandlung nur drumherum baut, in Hoffnung, ob das nicht vielleicht dann irgendwann einmal entdeckt wird und dann kann man einen Langfilm draus machen. Ich meine, Potenzial hätt's, aber andere Filmchen, die wir später noch erwähnen, haben das mit 4 Minuten geschafft. Mir hat der Stil auf jeden Fall gut gefallen. Auch die ganze Idee und auch die Charaktere, die vorkämmern, also vor allem sie, fand die top. Die Maya, ein sehr schönes Filmchen. Also bis dahin war wirklich kein Lowlight dabei. Na, also das absolut nicht. Wir haben wirklich ich kann sogar ein bisschen vorgreifen, mir haben es alle gefallen. Okay. Ja. Der nächste, der Diaspora. Oh, der hat mir sogar sehr, sehr gut gefallen. Das ist einer von meinen Highlights gewesen. Ja gut, du wirst jetzt gleich sagen, Corby, du hast ihn bloß wieder nicht verstanden. Ja, verzeih. Aus mit der Geschichte. Also ich bin mir nicht ganz sicher, ob es komplett um das Thema Rassismus geht, aber es ist schon sehr auffällig, dass praktisch in einem Wohnort, wo sehr viele schwarze Menschen oder schwarzhäutige Menschen, was ist der korrekt ethische Ausdruck? Da muss der Mike fragen. Aber dann taten sie unseren Podcast wahrscheinlich sperren. Hau ab, Mike, jetzt einmal. Ja, auf jeden Fall. People of Color leben da vermehrt und da bemerkt halt dann eine Nachbarin, da zieht ja in ein Haus, wo eigentlich einer von ihren Freunden drin wohnt, die auf einmal eine andere weiße Familie ein. Und das passiert dann im Laufe des Kurzfilms irgendwie nach und nach überall. Und die Weißen, die dann immer so, als hätte es keine Vormieter geben, als hätten es die Leute nicht kennen. Ja, das muss man genau. dazu sagen. Genau, und es kommt da irgendwie eher so rüber, als wenn die dann auch alle immer unfreundlicher werden. Sie ist ja dann irgendwie in dem Supermarkt und kauft was und sagt dann, hey, jetzt kostet einfach mit doppelt so viel. Ja, genau. Ich habe schon verstanden, wo der Film dann zum Ende hingeht. Er war aber sauber zu lang und zu subtil. Ja, ich fand ihn, also ich finde ihn auch ein bisschen zu lang, den hätte man auch ein bisschen knackiger verpacken können, aber ich fand ihn ziemlich cool, weil es so, für mich war es, also ich hab da drin, natürlich war das Thema Rassismus da vorrangig und ich hab da drin aber auch noch das Thema mit der Gentrifizierung gesehen, aber halt in einer Extremvariante, nicht, dass halt die Leute da nicht einfach durch das, dass das Viertel aufgewertet wird und alles neidiger wird, verdrängt, sondern dass halt dann einfach umgebracht und gegessen werden, die Schwächeren. Das fand ich da irgendwie so geil bei dem Film. Ja, geht's um die Schwächeren?
Ja, also das habe ich zumindest da rausgelesen, weil du hast ja bei dem Thema Gentrifizierung werden ja auch gewisse Viertel werden ja da aufgewertet und dann wird wieder alles teuriger und dann kann die weniger wohlhabende Bevölkerungsschicht, die wird halt darum verdrängt, weil sie es nicht mehr leisten kann. Und das habe ich da aus der Geschichte irgendwie rausgehört, dass halt dadurch, weil es trifft halt auch oft so Viertel, wo halt dann eben dann auch oft Latinos und Schwarze und so weiter auch drinnen leben und die werden dadurch dann verdrängt und das habe ich da jetzt mit rausgelesen, dass da es halt auch heißt, was, jetzt ist das Zeug auf einmal doppelt so teuer als letzte Woche, aber in dem Fall ist es halt nicht so, dass sie wegziehen müssen, sondern dass sie dann einfach von der reicheren Schicht gegessen werden und das fand ich, ich hab mal als Stichpunkt aufgeschrieben, Gentrifizierung extrem. Also es ist halt alles nur angedeutet worden. Also das meine ich für mich war es ein bisschen zu subtil. Also ich hätte mir eigentlich dann schon mal als Schluss gewünscht, okay, es ist ganz offensichtlich der Fall. Andererseits, und da muss ich wieder aus Regiesicht das natürlich bewerten. Du als alter Regisseur, gell? Ich als alter Regisseur, Bommel TV lässt grüßen, ist das natürlich um einiges leichter dann zum Filmen, weil man das dann nicht so herzeigen muss mit den Props. Ja, schon. Aber ich finde, in dem Fall hat es irgendwie halt auch passt, weil das alles halt nicht so in die Fresse war. Das war ja allgemein recht Hintenummi, weißt du schon. Hintummi, ja. Hintummi, weißt du schon, hinterfotzige Sau. Ja, also wie schon gesagt, der hat mir nicht ganz so gut gefallen, aber sagen wir mal, es ist ja also gerade bei so Kurzfilmblöcken, dass ja nicht jeder Teil besser sein kann wie der andere. Das ist wahr. Das ist wahr. Da hast du einen wahr. Jetzt kommt bestimmt dein Lieblingsteil, weil du dich ein bisschen damit identifizieren kannst. Ich kann nur kotzen. Tatsächlich, ich lese das gerade und es überrascht mich null. Es ist ein australischer Beitrag. Er hat den grandiosen Titel Hairsucker und ja, da ist der Name Programm. Boah, pfui. Weil mir hat's so gewürgelt, weil vor allem davor war ja noch bei Diaspora war ja auch so ein Stell dabei, hoffentlich sagen wir mit Diaspora, weiß nicht, das spricht besser aus, keine Ahnung, war ja auch so ein Stell dabei, wo sie durch das Wasser trinkt und dann den bisschen Haar aus dem Maul rauszieht. Da hat's mich da schon so gewürgelt, weil sowas, jeder kennt das Gefühl, wenn einmal irgendwie ein Haar im Mund reinkommt und wenn es gerade kurz ist, aber es ist so ein ekelhaftes Gefühl und dann ziehst du so ganz ein bisschen Haar aus der Kotze und dann kommt Hairsucker, 4 Minuten asozial Haarzuzeln. Ja. Und vor allem, wenn du das Viech am Anfang siehst, wie es an dem Gulli umeinander zuzelt, dann haben wir uns erst gedacht, Alter, das schaut aus wie ein Arschloch, das da Haar auszuzelt. Und dann noch die Spur zu dem Gulli, dann denken wir so, das schaut ja nur aus, als hätte man wie ein Hund, sein dreckiges Arschloch in so einer Spur zur Dusche hingezogen. Ja. Dann zuzelt er an die Haare und dann geht's weiter und zuzelt der andere im Bett. Ja, ich fand das Design so asozial und dann nur die Tatsache, dass das noch an die Haare zuzelt. Also, für alle, die jetzt angefixt sind, schaut euch den unbedingt ganz, ganz genau an. Ja. Hat sehr viel Spaß gemacht, aber eine kleine Empfehlung, esst in dem Moment nix. Nein, definitiv nichts, voll nichts Beiziges. Boah, na, ich fand ihn voll geil, also wirklich, das ist auch so einer, der mich der hat jetzt an sich keine krassen Szenen drinnen gehabt, aber das, was er gemacht hat und gesagt hat mich so angewidert, es hat mir ja schon lange nichts mehr so angewidert wie das. Sehr schön, sehr schön. Dann hat der nächste bestimmt viel besser gefallen, The Ballad of Mad Dog Quinn. Ja, also mir haben sie ja, wie schon gesagt, alle gefallen. Das war jetzt, da ich jetzt aber als letzten Platz einordnen, wenn ich Ranglisten machen müsste. Ich fand das Set-Design voll geil. Also für so ein 15-Minuten-Ding, hat ja auch so, aus Neuseeland das Teil, hat ja auch so, postapokalyptische Vibes dabei gehabt. Geiles Design, geiles Set-Design und alles, aber war mir dann ein bisschen zu lang für das, was er verzeiht. Ich finde es immer so schlimm bei 15 Minuten, dass man sagt, das war mir zu lang. Ja, es kommen überhaupt keine, oder sehr, sehr, sehr wenig Dialoge vor. Das heißt, du musst eigentlich die ganze Zeit von diesem Setting leben, was aber nicht schlecht ist. Also das auf jeden Fall nicht. Aber für 15 Minuten, ist es halt dann einfach zu lang. Wenn es jetzt irgendwie die Hälfte gewesen war, dann hättest du es wahrscheinlich schon deutlich aufgewertet. Den Twist in Anführungsstrichen zum Schluss, den fand ich jetzt nicht so Bombe, aber das Setting hat mich sehr stark an Fallout erinnert und das fand ich ziemlich geil. Ja, und die Schießerei, die war auch cool. Ja, genau. Die war richtig. Und halt, wie gesagt, dann auch dieses, wie nennt man es, das Setting? Fuck, jetzt fällt mir der Name nicht ein.
Postapokalyptisch? Nein, nicht postapokalyptisch, sondern Wilder nicht Westen? Cyberpunk, also Steampunk-mäßig war das Steampunk, ja alles. Das fand, damit bin ich, da haben sie mich auch übergleich, das wenn jetzt sagen wir mal eine reine Western-Geschichte gewesen war, dann hätte es mich gelangweilt. Aber dann durch diese postapokalyptische Steampunk-Welt und das Design, allein das hat mich schon voll gehabt. Und dann nur die coole Schlussschießerei, also er ist definitiv sehenswert, darf aber 5 Minuten weniger haben. So, aber jetzt kommt doch unser beider Highlight, oder? Jetzt kommt unser beider Highlight, definitiv. Und das ist, also, von wem das nicht das Highlight war, der hasst einfach sein Leben. Ja, oder mag keine Horrorfilme. Ja, oder an sich einfach nix. Ey. Der findet einfach nix schön in seinem Leben, wenn er das nicht mag. Schön. Ja, das war doch schön. Ja. Der Film heißt Gnomes. Gnomes. Kommt aus den Niederlanden und zeigt diese kleinen, süßen Gnome. Ich habe sofort an die Unterhosenwichtel gedacht von South Park. Und genauso wie die Unterhosenwichtel wollen die Gnome ja, wie soll ich sagen? In Schwammerl verwandeln. Ja, Profit. Und bei denen sind es halt dann Schwammerl und man sieht eine Joggerin, die einem bunten Schwammerlpfad folgt und dann vom Gnomen überfallen wird. Aber wie? Schön musikalisch untermalt. Das Herz, ich hab mich irgendwie voll an Harry Potter erinnert gefühlt bei dem Score. Schön fantasievoll, die leuchtenden Pilzchen. Und auf einmal schießt sie einen Hagel durch die Achillessehne durch, der sich quer spreizt, damit sie es dann da fortziehen können wie so ein Angelhaken. Und dann eskaliert's voll. Aber, also ja, wirklich, aber wir. Das ist, ich bin da gesessen und hab gedacht, Alter, was passiert denn da gerade? Ich hab mir gedacht, was soll man jetzt bei 5 Minuten Gnomes, was soll man da jetzt erzählen? Aber es ist einfach eine 5 Minuten Schlachtplatte sondergleichen, wo kleine Zwergerl eben eine Joggerin zwingen und ich glaube, er hat zu Würstel gleich verarbeitet, nur jetzt singen doch einen Darm aus dem Maul raus und verarbeiten es dann zu Würstel. Also voll extrem. Verrat nicht alles. Das Wichtigste, was wir zu dem Film verraten müssen, ist die Tatsache, dass der schon gekauft worden ist und eine Langfassung draus gemacht wird. Und das feiere ich richtig, weil ich hab das gesehen und hab mir gedacht, boah, lecker, das als Langfilm, das ist die Partygranate überhaupt, wenn man das gescheit macht. Und ja, ich bin sehr gespannt und gute Dinge, dass es wirklich geil durchziehen, weil wenn der Stil beibehalten wird von den 5 Minuten, dann kann das nur geil sein. Definitiv. Also von allen Kurzfilmen, die in dem Blog drin waren, holy shit. Wirklich holy shit. Und dann noch im Abspann das geile Liedl. Ja, allgemein die Credits, aber nicht nur von Gnomes, sondern auch von Dead Enders oder so. Also finde ich super, dass man sie bei den Kurzfilmen dann da auch noch so auslebt in die Credits, finde ich echt geil. Ich habe da gleich wieder ein paar Bands nämlich dann rausgefunden, die durch diese Credits, das waren eben einmal die Butthole Surfers, Necrogop und okay, es war doch gerade die eine Band. Okay, ich habe mir nur die Butthole Surfers aus dem Abspann von Gnomes ausgesucht, aber auf den in der Musik bin ich jetzt schon gespannt, da muss ich mir jetzt mal ein bisschen einhören, weil das Little aus dem Abspann Weltklasse war. Ja gut, das wäre soweit der Blog Midnight Shorts, ausgesucht vom Stefan. Großes Kompliment an den Stefan. Sehr geiles Programm, auf alle Fälle, ist ein sehr geiles Programm. Und ist auf jeden Fall schon mal ein Highlight, das wir wärmstens empfehlen können von dem Kurzfilmfestival in Hamburg. Deswegen hier nochmal der Shoutout. Geht's dahin, wenn's die Chance habt. Okay, also wenn irgendjemand gerade einen Trip auf Hamburg plant oder wenn wir zufällig Hörer aus Hamburg haben und die da interessiert sind, dann rumpelt's ein in das Kurzfilmfestival Hamburg. Seit wann gibt's denn das schon? Das gibt's ja schon 20 Jahre oder so, oder? Ja, länger, glaube ich. Ich habe irgendwas von irgendwie Mitte der 80er gelesen. Ja, stimmt. Es ist, glaube ich, das 39. Festel. Ja. Ich habe gar nicht gewusst, dass es schon so lange Kurzfilme gibt. Ich meine, das ist eine Modeerscheinung von den letzten 3 Jahren. Aha, okay. Aha. Ja, na, man lernt ja nie aus. Der Steffen, wir haben ja übrigens noch 2 Filmchen gekriegt, um ein bisschen einen Geschmack für das Restprogramm auch zu kriegen. Hast du die auch geschaut? Ja, Amok und Dog Apartment. Körkoter, was auch immer das sein soll. Ja, also der internationale Name ist Dog Apartment, was ich passender finde, zumindest für Leute, die nicht wissen, was das ursprüngliche bedeutet. Hast du überhaupt irgendwie, also ich fand ja beide voll geil, vor allem den Amok, den fand ich Weltklasse, der hat erstens einen unglaublich geilen Score gehabt.
und halt auch irgendwie eine geile Geschichte erzählt, aber das Ganze war halt einfach nur ein reiner LSD-Fiebertraumtrip und sonst nichts. Das ist so ein klassischer Film, der zwischen dem Yellow Submarine-Film von den Beatles in Dauerschleife dann auf irgendeiner Goa-Party läuft. Ja, genau. So ist es. Aber wie gesagt, er behandelt ja tatsächlich auch wirklich ein ernstes Thema. Fand ich wirklich sehr, sehr gelungen, das Ding. Und den Stil auch, der hat mir ganz gut gefallen. Da war ich richtig heiß drauf, dass ich sage, ich möchte den ganzen Rest von dem festsingen. Dann haben wir noch das Dog Apartment angeschaut, aber also der war geil gemacht, geile Stop-Motion, aber ich habe ums Verrecken nicht verstanden, was man dem Film sagen möchte. Ich glaube, da müssen wir das von vorn bis hinten durchanalysieren. Mir ist am Ende auch so gegangen, ich habe dann noch geschaut, was der Regisseur sonst so gemacht hat, und der hat halt viel mit anderen Animationsstilen davor schon experimentiert, und da muss man schon sagen, also das ist ja Stop-Motion, was die da gemacht haben, und das ist grandios. Das ist irre, ja. Da habe ich immer höchsten Respekt, weil ich bin erinnert worden an der fantastische Mr. Fox von Wes Anderson, wo ich ja auch schon finde, dass das als Langspielfilm immer eine mega Herausforderung ist, sowas in Stop-Motion zu machen. Oder jetzt vom Herrn de Toro, der letzte Film von ihm bei Netflix, der Pinocchio. Das ist ja vollkommen irre. Aber ja, was er mal sagen wollte, Ballett ist cool. Ja, vielleicht. Ich weiß nicht. Und auch bei Amok, ja, nochmal ein ganz anderer Animationsstil, total crazy eben gezeichnet oder ich weiß nicht, animiert. Zeichnen tut wahrscheinlich heutzutage keiner mehr was. Ich habe aber die ganze Zeit wirklich an Yellow Submarine denken müssen. Ja, verwundert mich nicht. Das Ding ist so abgespaced und so abgedreht, dass du nur da sitzt und denkst, what the fuck, aber ja, wie gesagt, am Ende finde ich die Umsetzung unglaublich gelungen, und also außerhalb von dem Midnight-Block, da darf es mich nicht wundern, wenn der irgendwie in die Auslosungen, Gewinnspiele, was heißt's, Kreuz, bin jetzt direkt bescheuert. Internationaler Wettbewerb. Jetzt also, ja. Ganz weit vorn landet, weil der ja auch mit dem Thema innere Dämonen spielt, und das schon finde ich ein sehr, sehr ernstes und interessantes Thema immer ist, und in dem Fall halt auch wieder mal unglaublich geil umgesetzt und dargestellt. Sollte man vielleicht nur bei beiden kurz erwähnen, aus welchem Land es zumindest kommt. Amok kommt einmal aus Ungarn beziehungsweise aus Rumänien, und der Dog Apartment, oder ich versuche jetzt nochmal den Namen auszusprechen, Korter, keine Ahnung, kommt aus Estland. Ah, schon her. Du googelst das wahrscheinlich, wo Estland liegt. Links die Insel neben Italien, oder? Ja, ganz genau. Schon, ja. Gell, ja, hab ich gewusst. Ja. Ja. Estelande heißt irgendwie. Na gut, dann, das wär's soweit. Wir wollten euch heiß machen auf dieses tolle Festival, und ja, vielleicht können wir nächstes Jahr da auch wieder einen kleinen Beitrag dazu starten. Vielleicht dann nicht nur zu dem Horror-Ausflug mit den Midnight Shots, sondern vielleicht das ein oder andere Filmchen aus den anderen. Weil du hast schon gesehen, wie viele Filme da laufen. Ja, irre. Über 400. Ja, ain't nobody got time for this. Ja, da muss halt der Mike mal mitmachen, das hilft eh nicht. Müssen wir uns mal wieder aufteilen. Ja, das faule Stück. Und der Mike wird dann vielleicht nicht auf Mallorca fliegen. Teilen wir uns auf, ja, passt, ich gehe auf Mallorca. Wir haben ja übrigens auch nur kurz angemerkt, das sind ja mal sogar 4 Wettbewerbe in dem Festival. Du hast ja da insgesamt Preisgelder im Wert von 15.500 Euro. Unter anderem eben den internationalen Wettbewerb, den deutschen Wettbewerb, den 3-fachen Axel-Wettbewerb, Arte Kurzfilmpreis und noch den Mo und Friese Wettbewerb. Kenn ich nicht. Langsam müssen wir mal anfangen mit der Viva la Movolution Geschichte. Da können wir ja auch erst beim Kurzfilm pitchen, oder? Ja, eigentlich schon. 3 gewampelte Deppen, die während Corona daheim sitzen und ihnen langweilig ist und dann einen Podcast machen. Ja, du sagst es, ja, da kann man bestimmt was Großartiges draus machen. Definitiv. Wir haben ja auch schon was Großartiges draus gemacht, und die Verfilmung muss noch großartiger werden. Sollte gerade ein Regisseur zuhören und sich berufen fühlen, hier, bitteschön. Unsere Rechte kannst du für billig Geld kaufen. Ja. Ansonsten viel Spaß beim Filmfestival, und lasst uns ein paar Kommentare da, auf was ihr euch freut, oder ob ihr vielleicht den einen oder anderen Beitrag, über den wir jetzt schon gesprochen haben, ja, auch was erzählen könnt. Weil, sagen wir mal, ich habe es selber schon gesagt, ich habe ja mindestens 2 schon im Hardline gesehen, und da tauschen wir uns natürlich gern mit euch aus. Oder habt ihr irgendeinen anderen Tipp für uns, welchen Kurzfilm wir uns anschauen sollen, dann her damit.
Gäb. Guti, dann, Kani, du darfst abmoderieren. Ich mag nicht. The stage is yours. Servus und Habardere. Nein, du musst schon Moin Moin oder irgendwie sowas sagen. Also moin moin. Hummel, Hummel, Mäus, Mäus. ich kann kein Plattdeutsch, lass mich in Ruhe. Ich hab einmal in Hamburg Leute Plattdeutsch reden gehört und mir gedacht, ja, über Bayern brauche ich keine mehr schimpfen. Na gut, dann vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Nicht von Hamburg. Doch, na, Hamburg liegt meines Wissens nach auch auf der Welt. Dann passt es. Adieu. Servus.